Hallo und herzlich willkommen zurück zu Solasta, Crown of the Magister. So, die Gruppe ist nun vom alten Turm zurückgekehrt nach Caer Cyflen, wo ich jetzt natürlich erstmal ein bisschen was zu erledigen habe. Mal sehen. Klicke hier, um den Schnellkauf zu öffnen. Es müsste ja eigentlich so funktionieren, dass ich dann meine Beute da abholen kann, ne? Abgeschlossen. Ja. Neu 8 Tage verbleibend. Machen die das jetzt automatisch? Die manakalonische Ruine. Ah, okay. Das ist das, was die jetzt noch gefunden haben. Kann ich mir jetzt nochmal anschauen. Oh, ups. Die haben halt einfach mal noch Geld gefunden und ein bisschen Zutat. Ah, jetzt kann ich mir jetzt nämlich auch nochmal alles zurückholen quasi. Also von den Werten her glaube ich, also die Zutaten nehme ich mir mal, das Gold behalten die halt leider. Aber wenn ich mir so die Werte angucke, der Rest kann jetzt weg. So, den anderen machen die jetzt, ne? Gut. Clear skies, my friends. Na, hier gibt es nichts Neues, also es passiert jetzt quasi alles automatisch. Well, Okay. thank you. I guess that's it for us. Stay in the light, my friends. Finde ich auch ganz praktisch, dass man dann nochmal wirklich die Option hat, sich das Ganze anzugucken. Also selbst wenn man halt was Wichtiges übersehen hat, ist es noch nichts Tragisches, weil man hat die Option, es dann doch nochmal zu holen. Finde ich dann schon mal nicht schlecht. Ach, mir fällt gerade ein, genau, hier ist nämlich dieses Ausrufezeichen. Ah. Deswegen hat er nämlich auch nie Pfeile. Und dann sortiere ich hier auch direkt nochmal ein bisschen. Mal ordnen. So. Aha. Dann sortiere ich hier nämlich direkt mal gerade ein bisschen. Die ganzen Bolzen gehen an werden. Mit Schwefelgift, zahnvergifteter Pfeil. Ja, hier. Kannst du auch noch haben. Ich glaube, er hier hat auch nicht mehr so viele. Er hat jetzt erstmal 40 plus die 5 Giftpfeile. So, 5. Hier auch mal gerade ordnen. Ja, er hat noch 5 Pfeile. Also mit ihm sollte ich mich im Distanzkampf jetzt wirklich erstmal ein bisschen zurückhalten. Okay. Ist der primäre Inventarplatz leer, wird deine ausgewählte Fernkampfwaffe in diesem Platz in diesem Platz nach Munition suchen. Klicke auf den Platz, um ihn als neue Primärquelle zu bestimmen. Ach so. Also ich kann das so manuell immer wieder switchen. Aber so ist es halt quasi erstmal, ich habe einen Reserveplatz. Natürlich ganz praktisch. Also entweder baller ich mir da noch einen zweiten Stapel mit normalen Pfeilen rein oder ich mache es halt wie hier. Ich habe eine alternative Munition. So. Schafft er es nicht? Jetzt schwarzes Brett. Plus 32, plus 37, plus... Desinteresse, turmige Erkenntnis. Nee, doch, Desinteresse. Der Rest ist aber hochgegangen. So, ich habe jetzt keine weitere Aufgabe bekommen. Geht zum Fass des Grabwächters. So. Hier wartet nämlich Lord Karen wieder auf mich. Lord Karen. Ah, deputies. I see you found some nice, shiny loot. So, have you brought us the head of a Sorak? One head, slightly damaged. Marike preserve us. I'm sorry I asked. You should have seen it alive. I can only imagine. When's the next council meeting? When? But now, of course. The rumor of your return has already reached the palace. They're waiting for you. They are? Well, more for this. But come on. Now there's a trophy. And by the way, who's crazy now? All right, you were right and we were wrong. They do exist.
Happy now? Kid, I've seen more than anyone in this town, yet nobody seems to believe me. Maybe it's a curse. The curse of being surrounded by idiots. If you don't mind, Merton, we have business to attend to. Right. Say hello to the old lady for me, Karen. Who is this guy again? Arwin Merton. He used to be a legend. The first scavenger, they say. But now, well, you can see for yourself. Who's this old lady? Just ignore him. Let's go. Your thoughts, Dean Fasek? Well, it looks very much as the scriptures describe. Well then, it seems we have a problem. It's a disaster. We all know what the Soraks did on Tirmar. There's something else. What? Oh, er konnte sie A ablegen. crown? Interesting. Very nice find. We don't want to sell it. Why not? You know we pay well. We want to keep it. I'd like to take a look at it, though. Come on. Let them take a look. Thank you. Lustig, dass es auch klingt. Irgendwas steckt dahinter. Any ideas? It's quite massive. Clearly imperial in style. These ruins remind me of the Imperial Schools of Magic. I have a spell I'd like to cast on this. My lords, this deputy is clearly unwell. What? Okay. Ich hoffe, ihm geht's den Umständen entsprechend gut. What happened? You passed out. Where are we? The Temple of Einar. Marshal Beric Sunblaze himself invited us to stay here. We certainly made an impression on the council. They believe you're attuned to the crown, that you can't be separated from it. What? So it is cursed? They're not sure. All these big brains. And they're stumped. They cast spells on the crown, on you. Between that and the Soraks, we caused quite a fuss out there. They'll reconvene the council when you're ready. But trust me, there's a lot of people who want to talk to you first. Dame Berden, was habe ich ihm da nur angetan? Ich habe jetzt aber auch irgendwie die Vermutung, dass er dieses Ding so gefühlt für den Rest des Spiels tragen wird. Hier war jetzt sonst nichts weiter, ne? Muss ja mal auf Nummer sicher gehen. Lord Sunblaze, thank you for your hospitality. It's the least we can do for the deputies who proved that there are still Soraks on Solasta. You've proved we cannot relax our vigilance. Did you find anything else that could help us track them? There was a parchment. If you find it, send for the char. You can read that? That last word, it's not Temarian. It's in the Sorakath tongue. I knew it. It means general. You were wise to run. Also the fanatics we fought near that old tower. They all had this tattoo on their arm. It seems to support the idea that they were working for the Soraks under duress. It is indeed one of their ways. Now this is the A of Erevad. Can you enlighten us? Between the myth and what we've seen, it's confusing. Of course. We paladins and clerics of Einar are the guardians of these memories. Our ancestors fought the war against the Sorakath. Their god, Sortar, gave them dark powers of treachery, mind reading, and shape changing. They infiltrated the human society,
corrupted the hearts of men. At some point, everyone was suspected to be a Sorak in disguise. Distrust broke humanity. Sortar had won. He corrupted even Erevad, god of the Inquisitors. The gods themselves decided to run away from Tirmar. They opened the rift for the humans to escape to Solasta. Many of them didn't make it. It was a tragedy. At the site of the rift, thousands of Sorak tried to cross. Sortar himself tried. The rift was closed in a gigantic blast. Our kings and heroes, Manicalan's masters of magic, were all wiped out. So, how could Soraks have survived, escaped, and then thrived on Solasta? I suppose that's another one of their tricks. But for those who had survived the war, the Exodus, it was paramount to stay vigilant, to keep the memory alive. The memory of what Soraks were, what they could do, so that if one day they were to return, we'd be ready. I'm sorry to say, after 1,000 years, only a few of us remain. Now, most people believe Soraks are a mere legend. But you brought us proof. The Soraks are not extinct. Krasse Geschichte und ich bin gerade sehr froh darüber, dass er zu denen gehört, die wissen, was die Soraks sind und was die drauf haben, dass man da halt eventuell jetzt doch noch Maßnahmen dagegen einleiten kann. So, warum folgen Menschen ihnen? Das ist eine gute Frage. Ne, also die Soraks haben diesen Kult mehr oder minder versklavt, damit die halt für die buddeln. Gibt es unterschiedliche Soraks? Das ist noch eine interessante Frage. Wir hatten ja in diesem Thronsaal, wo die Krone halt auf jeden Fall drin war, gab es noch diesen etwas anderen Sorak, diese unbekannte Kreatur. Und können sie Menschengestalt annehmen? Auch eine gute Frage. Erstmal hier von Berden. We fought different ones. Do you know more? The bulk of their army are foot soldiers with poisoned spines. They breed a caste of albino priests able to cast spells. Some of them are deadly assassins, invisible, venomous. Others are giant brutes. The scriptures talk of elite warriors, anti-paladins, the Shikath. Aha. Und da Bestiarium aktualisiert. Die Anti-Paladine. Schon krass. Can they really impersonate people? It's been proven, though it's a long process. They used to kidnap a target, study it for weeks, sometimes months. One of their chosen ones would transform into a perfect duplicate. Upon death, they would return to their original form. Mhm. Also die sind unglaublich, ne? Diese Soraks, die sind nicht nur an sich körperlich stark und fähig, und die haben halt auch noch sehr viele andere Tricks drauf, was sie wirklich zu gefährlichen Gegnern macht. Mal ganz abgesehen davon, dass sie diese Eigenart haben, nach einem Kampf alle Leichen verschwinden zu lassen, sowohl die eigenen als auch die ihrer Feinde, auf dass dieses Schlachtfeld leer ist und man keine Beweise für irgendetwas findet, sodass sie auf ewig quasi dieser Mythos bleiben. Schon krass. How do they get people to worship them? They get into people's minds, learn their darkest secrets, their fears, their shameful desires. With that, they can blackmail, corrupt, and finally, recruit. It's much easier for them than to duplicate, and very efficient. Ja, klar. Warum sich die Menschen verwandeln, wenn man die einfach versklaven kann? Well, that's all very scary. But thanks, it's going to help us. You're welcome, deputies. If you find anything else connected to the Sorakath or their allies, bring it to the temple. Talk to Chaplain Dellen Lark. You will be well rewarded. Whenever you're ready, the council will meet again.
Okay, das muss man jetzt natürlich erstmal verdauen, ne? Das war jetzt... Also die Soraks haben auf jeden Fall... Die gibt es ja seit den Urzeiten und sie haben überlebt. Sie sind von dem Alten Reich durch diesen Riss mit nach Solasta gekommen, wo eigentlich nur die guten Völker halt hin sollten. Und haben dort schön im Verborgenen überlebt, Jahrtausende lang. It's an honor, deputies. Who are you? My name is Maddie Greenisle. I work for the Tower of Knowledge. I'm just a junior aide in the council, but if you ever need to contact my superiors without going through official channels, just see me at the tower, downtown. Why the sudden interest in us? You proved yourselves in the Badlands. Now, we in the Tower of Knowledge value skilled adventurers. If you find anything of historical value, we'll pay well. And, you know, if things go well, we might share some of our own secrets. All right, we'll think about it. Ja, tolle Erkenntnis, das ist doch das, wo ich eben Desinteresse bekommen habe. Und jetzt habe ich halt auf einmal Sympathie wieder drauf bekommen. Hä? Can I ask for a minute of your time, deputies? We're in kind of a hurry. I know. I won't delay you long. My name is Headland Shorespell. I represent the Arcaneum. And the Arcaneum belongs to the New Empire. Do you really want to be seen talking to us? My business is magic, not politics. And no, I have no quarrel with you. You may not see us Imperials as friends, but we take the Council very seriously. We are particularly interested in anything from the Old Empire that you might find in the Badlands. Anything from the Manichaean era Arcaneum. Even more so. Oh, of course, we'd pay you handsomely for this crown, although I know that's not possible. You're smarter than you look. Also quite indifferent to mockery. Anyway, we have an unrivaled trove of magical and other knowledge. Think it over. You can find me at the Gravekeep's cask. Really? Not at the embassy? What can I say? I love Martel's beer, even though it tastes like donkey piss. What? How did he? That was our joke, the first day we met. Genau. Was he spying on us? Maybe he just agrees about the taste. Das Interesse, das ist aber gerade hochgegangen. Also, das ist irreführend. Es steht zwar Desinteresse plus, aber es ist was Gutes. Also solange da Plus steht, ist es was Gutes. Oder es ist halt die Stufe, auf der man ist. Die sind halt desinteressiert an einem. Weil eben stand ja bei dem Turm auch Sympathie. Also keine Ahnung. Aber an diesen Vergleich, Joke, wie auch immer man es jetzt nennt, mit der Donkey Piss, ne, dass das Bier nach Eselspisse schmeckt, da konnte ich mich tatsächlich noch dran erinnern. Das kam mir nämlich gerade sehr merkwürdig vertraut vor. Und ich bin auch froh, dass die Gruppe das gerade so erkannt hat. Also irgendwas an den Typen ist wahrscheinlich nicht so ganz koscher. So. Bin ich jetzt direkt beim Rat oder wo komme ich jetzt raus? Would you have a moment, deputies? All right, but make it quick. I'll do my best. I am Joyel Foxeye, from the Circle of Denantar. The same magic school where the princess studies? Exactly. Is she a good student? A powerful wizard? That's not for me to say. And you seemed to be in a rush? Fine. I just want you to know that our Grand Master Edvin Denantar has noticed you. He talked a lot, for sure. He's a man of great authority. He'd like you to know that our doors are open to you if you'd care to visit us. You can find me at Sunblaze Court.
Interested in Badlands treasures, I suppose, like everyone else? Well, if you ever come across old spell books or spell scrolls, we'd love to see them. In return, we have the largest collection of spells and potion recipes you could ever hope to see. More than the Arcaneum? They would disagree, but yes. Now, if you were to prefer feeding the New Empire's wizards with more magical knowledge than the Principality, that would be a troubling choice to many on the Council. Neutrality means we don't treat you any differently than we treat them. Of course, neutrality is the rule. Good day to you, deputies. Ja, auf einmal hat jeder Interesse an uns. Das sind jetzt zwei Parteien. Also, Bernd hat einen interessanten Punkt angesprochen mit Neutralität. Aber im Endeffekt werde ich mich wahrscheinlich mehr oder minder für eine Partei entscheiden müssen. Wenn ich halt irgendwie vorankommen möchte, so mit Zauberei und Zaubertränken etc. Neuer Wildpunkt hinzugefügt. Sackgasse. Da jetzt Sonnenvogel. Hinten noch irgendwas? Nein. Und wer bist du? Greetings, deputies. Okay. Ich dachte, es wäre vielleicht was. Jemand von Interesse. So, Moment. Wo sind wir? Dort hinten. Bin gerade rausgekommen aus dem Tempelviertel, ne? Ah, jetzt weiß ich wenigstens so ungefähr, wo ich bin. Hier oben ist dann der Rat. Da, okay, ja, meine ich doch. Turm der Erkenntnis. Arcaneum. Und Zirkel von Dings, Dananta. Jo. Also wir haben jetzt auf jeden Fall sehr viel Aufmerksamkeit erregt in der ganzen Stadt. Nicht nur beim Rat. Jeder möchte was von uns. Was Neues. Bin ich mal gespannt, was da am Ende so bei rumkommt. Jetzt kann ich bestimmt auch mal hier gucken. Oder auch erst nach dem nächsten Ratstreffen. Also das nächste Ratstreffen verlege ich auf jeden Fall auf die nächste Folge. Clear skies, my friends. Do you know Arwen Merton, the so-called first scavenger? Ah, das war das. That's it? Merton. It's a painful topic for me. I'd rather not talk about him. Fair okay. enough. Ihr könntet nicht viel über Arwen Merton in Erfahrung bringen. Wenn er tatsächlich einst berühmt war, findet ihr vielleicht noch etwas über ihn heraus. Denke ich nämlich auch. So, das ist jetzt hier, ne, der erste Plünderer. Fragt Merton, woher er seinen Ruf hat. Also ich soll den Typen selbst fragen. Okay. Also der erste Plünderer, ne? Er hat mehr gesehen als alle anderen. Kann ich mir auch wirklich vorstellen. Ich meine, die Plünderer gehen zwar vor Ort, wenn die Abgesandten das alles schon geplündert haben, also von Feinden befreit haben. Aber es ist... Erstens ist es nie ausgeschlossen, dass die irgendwie mal ein, zwei Feinde übersehen haben. So auch Soraks zum Beispiel. Oder dass einfach Gegner nachkommen. Und man weiß auch nicht, haben die Plünderer immer so agiert, wie sie nun agieren? Oder gab es jetzt Zeiten, wo sie selbst einfach auf Tour waren und halt vor Ort einfach sich alles angeguckt haben zum Selbstplündern? Man weiß es ja nicht. Von daher, ich kann mir sehr gut vorstellen, dass der tatsächlich einiges schon gesehen hat. Und deswegen ist er halt jetzt so drauf, wie er ist. Noch dazu dann der Unglaube in der Stadt. Ja. Könnte, also ich habe so ein bisschen schon im Kopf, wie das abläuft, aber könnte auf jeden Fall interessant werden, was er so zu berichten hat.
Ja. Dann geht es beim nächsten Mal weiter mit der nächsten Sitzung mit dem Rat. Die letzte war jetzt sehr abrupt zu Ende durch Berdens Ohnmacht. Aber sie waren ja schon mal zufrieden. Wir haben den Soraks-Kopf zurückgebracht. Wir haben diese Krone. Wir haben sehr viel Aufsehen erregt in der ganzen Stadt dadurch. Mal sehen, was der Rat nun zu sagen hat und vor allen Dingen, was er dann wieder für eine Aufgabe zu erledigen gibt. Es wird ja immer darauf hinauslaufen, dass ich einfach einen neuen Auftrag von denen erhalte und wieder losziehen darf. Aber naja. Das und noch mehr sehen wir dann gemeinsam beim nächsten Mal. Dann erstmal wieder vielen Dank fürs Einschalten und bis dann. Tschüss.